In der Schweiz gibt es ziemlich simple Regeln. Solltet ihr diese aber nicht einhalten, werde ich ziemlich hässig sein auf euch. Nicht nur ich, die ganze Schweiz, okay? Solltet ihr auf einer Rolltreppe sein und ihr steht links, hat so ist völliges Hirn geschissen. In der Schweiz auf einer Rolltreppe steht man rechts und nicht links, okay? Es gibt ein tolles Sprichwort, welches ihr euch merken könnt. Rechts steht, links geht. Weil wir in der Schweiz kennen keine Zugverspätungen. Wir müssen ziemlich schnell happig auf einen anderen Zug rennen. Bleiben wir direkt beim Thema Züge. Willst du in einen Zug rein, dann musst du zuerst die Leute rauslassen. Gehst du rein, wenn andere Leute raus wollen, dann kriegst du einen gewaltigen Füdli-Touch. Wirklich. Jetzt hast du das Gefühl, wer du bist. Lass doch zuerst erstmal die Leute raus, damit du rein kannst nachher. So, hey, haben wir das schon mal geklärt. Zwei Regeln haben wir jetzt mal abgesprochen. Kommen jetzt zur wichtigsten Regel. Ihr seht, ich werde emotional bei diesen Regeln. Aber diese Regel hat's in sich. Denn wenn ihr das nicht tut, habt ihr ein Problem. Und zwar das sogenannte Grüezi, also das Begrüßen von einer anderen Person, jawohl. In der Stadt müsst ihr das nicht machen. In der Stadt juckt es keine Sau. Stell dir mal vor, du läufst in der Stadt rum und sagst: "Grüezi, Grüezi, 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 Grüezi." Geht dir auch auf den Sack, oder? Aber solltet ihr ein bisschen abwärts sein in einem Dorf, es sind auch nicht so viele Personen rundherum um euch. Die eine Person sagt Grüezi zu euch. Sagt dieser Person einfach Grüezi zurück und alle sind happy.